Der nächste Gast hat da oben sogar ein Mundartfestival und ist dort Direktor. So, mach vorwärts! Ja, es geht nicht vorwärts. Oh du, retour geht's. Ja. Der Benz Friedli! Grüß miteinander. Ja, ging das mit diesen Dialekten. Kannst ja nichts dafür, wenn du sympathisch bist auf die Welt gekommen, wie ich. Also Berndeutsch. Das ist übrigens das Original, das wollte ich diesen Gielen vorhin noch sagen. Der King verhunzt man nicht. Ich höre auf ihn. Der junge Fromme, da die Gospel-Gugus Halleluja-Freikirchler, sagen ja gerne: "What would Jesus say, what would Jesus do?" Was macht jetzt der Jesus, was würde er jetzt sagen? Aber bei diesem Jesus ist ja nicht mal überliefert, ob es ihn überhaupt hat gegeben. Bei Elvis bist du nur nicht sicher, ob es ihn nicht noch gibt. Ja, wegen der Auferstehung. Der ist manchmal gesichtet worden, seit dem 16. August 1977. What would Elvis say? Der glaubt an Elvis. Und ich glaube auch noch an die Homöopathie, da die Kügel und die Tröpfchen. Der Bub hat Mühe mit Einschlafen. Habe ich so ein Einschlafspray gekauft, winziges Fläschchen für 39,80 Franken. Pft, pft, und der hat geschlafen. Das Fläschchen leer war, habe ich es mit Wasser nachgefüllt. Pft, pft, das nützt. Wenn du daran glaubst. Nein, ich bin jetzt im Alter, ich nehme am Morgen nehme ich als erstes nehme ich die Goldrutentröpfchen wegen der Blase. Dann nehme ich die Ginkgo-Tröpfchen wegen... Nimmst du so, gell? Wegen was nehmen wir jetzt die? Also heute schon genommen. Nein, ich fange ein bisschen durcheinander, weißt du, das ist... Auch mit den Namen kommen wir nicht mehr Sinn. Oder? Wenn ich mit dem Hans-Peter über Musik diskutiere, der hat auch gerne so ein bisschen rauchen Country. Dann sage ich: "Weißt du, das Quartett von Texas, wie heissen sie? Irgendetwas mit Gewehr, Gun, irgendetwas." Und er sagt: Ja, weiss welches Mensch, aber kommt mir jetzt der Name auch nicht Sinn." Dann, am Abend spät schickt er eine Nachricht: "Sind die nicht ein Trio und aus Tennessee?" Dann kommt es mir zu Sinn, Pistol Annies, nicht mit Gun. Pistol Annies. Und die Tröpfchen, die nehme ich wegen... Der Elvis würde sagen: "I forgot to remember to forget." Ja, einfach ein bisschen gehörst. Ich meine, dass ich die Brille suche, also auf der Nase habe, das wäre noch eins, oder ist dir auch schon passiert? Aber letztens habe ich das Handy gesucht, überall gesucht und gesucht, überall hergezündet im Feisteren. Are you lonesome tonight? Nein, hätte ich noch lange können suchen. Ja, wenn du so einen Stress hast und ein Sketch, habe ich mal wieder richtig zur Ruhe kommen. Schönes Haus gemietet, Sardinien, direkt am Meer, wunderschön. Und die Vermieterin war so ein bisschen eine Gespürige, die hat dann, in dieser Ferienwohnung hat sie so einen Zettel auf dem Tisch da: "Leave and live." Man sollte doch endlich mal das Handy abstellen. Endlich mal sein, das ewige Apparätchen, ohne am Strand. Leave and live. Hat mir gefallen, das Motto, habe ich gemacht. Dann hat sie extra ein Jutensäckchen parat gemacht, wo das Handy hast können rein und tschüss. Habe ich gemacht. Aber sie, die Vermieter, kommt am späteren Nachmittag zäckeln, "Ma non hai visto mi messaggio, eh? Hast du meine Nachricht nicht gesehen? WhatsApp, Gott, facciamo lo yoga alle 6:40." Es gibt ja noch Yoga zur Entspannung. Ich soll gefälligst ihre Nachrichten lesen und ja oder abmelden. Der Elvis würde sagen, nein, das habe ich gesagt. Ma vaffanculo, vai. Herr Rosa, danke vielmals. Guten Abend.